Schönen guten Tag, meine Freunde. Ich gebe ein Rezept für Osterntage, das asiatische Gericht. Ja, nehmen Sie Öl, so in der Pfanne, circa 100 Milliliter. So, kann Sie jetzt, also die Herd muss ja volle Hitze machen, weil die Hähnchen muss ja also erstmal richtig volle Hitze brauchte. So, in Öl kann sie 2 Teelöffel Kummel reingeben. So Kummel ungefähr so halbe Minuten rühren, bis der riecht ja so. So, jetzt geben Sie bitte die Fleisch, also die Hähnchenfleisch. Also das Hähnchenfleisch ist circa 1 Kilo. Das ist Beine, also geschlechte Beine, ne? Also nicht die ganze Hähnchen, sondern nur Beine habe ich genommen. Das schmeckt besser Ingwer, also besser als Brust und die andere, also die Teile, das ist gut, also Beine. Hähnchenkeule, ne, heißt das. Ja, circa 4-5 Minuten so ganz leicht einrühren, bis der bisschen, also seine Farbe ändern und bisschen Flüssigkeit wenig ist. Ja. Gucken Sie mal, jetzt Flüssigkeit ist bisschen weniger geworden. So, geben Sie bitte jetzt diese Stelle so 2 bis 3 Teelöffel Ingwer und Knoblauch. Also wenn Sie Ingwer und Knoblauch, also die kleine gemalt ist okay. Wenn nichts, dann die kleine schneiden und reingeben. Ist auch kein Problem. So, jetzt geben Sie bitte die circa halbe Kilo Tomaten dazu, also die nur halbieren und erstmal da reingeben in der Pfanne und circa 2 Minuten später, 3 Minuten später, die oberste Schal muss weg. Also die Schal, also die muss weg, weil ist zu hart und der sieht nicht gut aus. Die Schale muss beseitigen. Oder aber kann sie jetzt vorher, also die ganzen Tomaten kann sie in der Maschine so die Mixer reintun und die kleine machen. Geben Sie bitte da Stelle die Salz, 1,5 Teelöffel und 100 Gramm Joghurt reintun.
und einrühren. Ja, ich habe jetzt hier 3 Pepperoni, also Chili ist das richtig scharf. Wenn Sie wollen, kann Sie reinmachen. Wenn Sie nicht wollen, dann lassen Sie sein. Also hier habe ich Chili-Pulver, 1,5 Teelöffel, der habe ich reingetan. Also wenn Sie milde Pepperoni, milde Pulver haben, dann kann Sie milde reintun, wie Sie möchten. Dann habe ich jetzt die Currypulver, habe ich 1 Teelöffel, 1,5 Teelöffel habe ich Koriander, halbe Teelöffel habe ich schwarze Pfeffer, dann habe ich die Kardamom, also die Kardamompulver und die, wie heißt das, Kardamom und Zimtstange, Zimt, also die Pulver, die habe ich auch reingetan. Wenn Sie Pulver nicht haben, dann kann Sie die ganzes nehmen. So halbe Zitrone habe ich reingepresst. Also Saft, also die kann Sie jetzt halbe Zitrone zugeben. So, der jetzt sieht ja ein bisschen besser. Also Flüssigkeit ist wenig, die Hähnchen ist gekocht. Also die Farbe ist sehr herrlich, sehr, sehr gut. Also dann habe ich jetzt hier eine Methi, also indisch-pakistanische heißt Methi. Also da kann sie Übersetzung, jetzt ist ja frische Koriander habe ich gegeben. So, das ist ja jetzt fertig, ganz fertig. Ja, einmal rühren und lassen die stehen, so circa 2-3 Minuten. Dann ist ja jetzt fast fertig. Kann Sie bitte probieren, also unser asiatisches Gericht habe ich Kochplatte ausgemacht. So, kann Sie bitte probieren, unser Gericht. Also der ist der Hähnchenkrai. Das ist most popular, also sehr, sehr popular in Indien, Pakistan, Hähnchenkrai. Ja, also wenn Sie wirklich meine Sender Ihnen gefällt,